Hi und willkommen zu diesem Video. Heute zeigen wir dir, wie du in Xentral Seriennummern, Chargen und MHD-Daten verwalten kannst. Wir schauen uns an, wie du die Optionen aktivierst, welche Xentral-Prozesse betroffen sind und wie du die Artikelinfos einsehen und nachverfolgen kannst. Am Ende des Videos zeigen wir dir noch ein paar nützliche Einstellungsmöglichkeiten. Starten wir also gleich in die Software. Als erstes gehst du in Xentral auf Verkaufen Artikel und öffnest dort einen Artikel. Scroll nach unten zum Bereich Sonstige Einstellungen. Dort findest du die Optionen für Chargen, Seriennummern und MHD. Je nach Artikelart sind diese Infos extrem wichtig für lückenlose Rückverfolgbarkeit, effektive Qualitätskontrolle und gezielte Rückrufaktionen, falls es dazu kommt. Fangen wir oben mit der Chargenverwaltung an. Die kannst du per Dropdown aktivieren oder deaktivieren. Beim Mindesthaltbarkeitsdatum reicht es, wenn du einfach den Haken setzt. Für beide gilt, wenn die Option aktiviert ist, musst du beim Ein- und Auslagern die Charge bzw. das MAD angeben. Dazu erhältst du beim Wareneingang solcher Artikel zusätzliche Felder angezeigt, die du mit den Chargen und/oder MAD-Daten füllen kannst. Beim Warenausgang über die Logistik wird die Charge bzw. das MAD je nach Einstellung entweder automatisch per FIFO oder manuell vergeben. Diese Einstellungen schauen wir uns später im Video noch genauer an. Zunächst betrachten wir nochmal die Seriennummerverwaltung. Dafür stehen dir im Dropdown mehrere Optionen zur Auswahl. Keine deaktiviert die Funktion. Eigene erzeugen bedeutet, dass du die Seriennummern selbst erfassen und mit dem Artikel verknüpfen kannst. Ein Umlagern im Lager ist damit aber nicht möglich. Mit der nächsten Option Originale nutzen erfasst du die Seriennummern des Lieferanten beim Warenausgang, allerdings wieder nicht beim Einlagern. Daher ist das eher eine Spezialoption für Zwischenhändler. Häufiger nutzt man da die letzte Option, Originale einlagern und nutzen. Dabei wird die Seriennummer des Lieferanten schon beim Wareneingang erfasst und für alle weiteren Prozesse, zum Beispiel Umlagern oder Auslagern, mit dem Artikel verknüpft. Auch wenn du die Produktion in Xentral verwendest, empfehlen wir diese Option zu setzen, da du dann deine erzeugten Seriennummern über alle Prozesse hinweg verfolgen kannst. Diese Option aktivieren wir jetzt, damit wir uns die Felder beim Einlagern und im Versandzentrum anschauen können. Mit einem Klick auf Speichern übernehmen wir die Änderungen. Der Artikel ist jetzt für unsere Testzwecke sowohl für die Chargen- und MAD-Verwaltung als auch für Seriennummern aktiviert. Schauen wir uns als nächstes an, wie sich das im Wareneingang auswirkt. Dafür haben wir eine Bestellung für diesen Artikel vorbereitet, die wir unter Lager, Paketannahme vereinnahmen können. Wir filtern nach offenen Lieferungen und klicken dann auf den Pfeil im Menü. In der schnellen Paketannahme wird diese Bestellung nicht angezeigt, da dort keine Chargen, MAD oder Seriennummern erfasst werden können. Deshalb nutzen wir die normale Paketannahme oben links. Wir bestätigen die Menge und klicken auf Zuordnen. Wenn wir jetzt nach unten scrollen, siehst du die zusätzlichen Pflichtfelder für MAD, Charge und Seriennummern. Wir tragen ein MAD-Datum ein und vergeben eine Chargennummer. Wenn du mehrere Batches mit unterschiedlichen MADs und Chargen bekommst, kannst du auch eine Teilmenge einlagern, indem du die Menge oben anpasst. Zum Schluss gibst du noch die Seriennummern ein, wählst das Lager aus und lagerst die Artikel mit dem Button Artikel einlagern ein. Kleiner Hinweis: In der Praxis kommen viele Lieferungen mit einem sogenannten GS1-Label, über das man große Artikelmengen und deren Daten mit nur einem Scan erfassen kann. Das passende Modul dazu entwickeln wir aktuell. Weitere Infos folgen demnächst. Wenn wir jetzt nochmal den Artikel öffnen und auf das Tab MAD und Charge klicken, sehen wir die Artikeldaten aus dem Wareneingang in der Tabelle. Auch im Tab Seriennummern können wir über das Untertab im Lager die erfassten Seriennummern einsehen. Das war der Wareneingang. Jetzt schauen wir uns den Warenausgang an.
Dazu erstellen wir einen Auftrag unter Verkaufen Auftrag mit einem Klick auf den Plus Neu-Button. Wir geben einen Kunden ein und fügen unter Position unseren Artikel mit MAD, Charge und Seriennummer hinzu. Danach geben wir den Auftrag frei und starten den Autoversand. Dadurch wurden eine Rechnung und ein Lieferschein erstellt und der Auftrag wurde für die Kommissionierung freigegeben. Wenn wir jetzt unter Lager Versandzentrum wechseln, sehen wir den Auftrag in der Tabelle. Sobald der Auftrag kommissioniert ist, öffnen wir ihn am Packtisch über dem Pfeil. Beim Scannen der Artikelnummer zur Kontrolle werden wir direkt aufgefordert, Seriennummer, Charge und MAD anzugeben. Die Seriennummer kannst du entweder per Barcode scannen, über die Suche auswählen oder mit dem Assistenten übernehmen. Charge und MAD werden automatisch vorausgewählt, können aber bei Bedarf über die Suche angepasst werden. Wenn alles passt, bestätigst du deine Auswahl über den Button Weiter für Seriennummern und Charge MAD. Unterhalb des Artikelnamens werden dir die bereits erfassten Daten angezeigt. Die restlichen 2 Artikel können wir auch in einem Schritt erfassen, indem wir die Menge auf 2 ändern und danach scannen. Jetzt wählen wir wieder die Seriennummern aus und bestätigen Charge und MAD mit dem Button Weiter. Damit wurden die Artikeldaten aus dem Lager ausgebucht und dem entsprechenden Kunden zugewiesen. Seriennummern, Chargen und MAD kannst du zusätzlich zu den Artikeldetails auch in eigenen Modulen verfolgen. Für Seriennummern gehst du in die Smart Search, suchst nach Seriennummern und öffnest das Modul. Dort siehst du die Einträge in der Tabelle zum Kunden, kannst suchen und auch weitere Tabs wie Lager, Produktion oder die Seriennummern Historie aufrufen. Für Chargen gehst du wieder in die Smart Search, suchst nach Chargen und öffnest den Eintrag. Auch hier werden alle Chargenbewegungen erfasst und sind durchsuchbar. Abschließend suchen wir in der Smart Search noch nach Mindesthaltbarkeit und wählen das Modul aus. Im Tab Lager kannst du zum Beispiel nach abgelaufenen MAD-Artikeln suchen oder nach Artikeln, die in einer bestimmten Anzahl an Tagen ablaufen. Diese Anzahl legst du in den Einstellungen fest. Zum Schluss geben wir dir noch einen kurzen Überblick über die Einstellungsmöglichkeiten für Charge, MAD und Seriennummern. In den Systemeinstellungen unter Einstellungen, Systemeinstellungen im Bereich Belege kannst du festlegen, ob Charge, MAD und Seriennummern auf Rechnungen und Lieferscheinen erscheinen sollen. Ob das generell möglich ist, legst du zusätzlich in den Logistikeinstellungen deiner Projekte fest. Dazu suchen wir in den Einstellungen nach Projekte und wählen den passenden Eintrag aus. Schauen wir uns dazu beispielsweise das Standardprojekt an, indem wir in die Einstellungen, Logistikeinstellungen klicken und dann etwas nach unten scrollen. Hier findest du mehrere Einstellungsmöglichkeiten für Chargen, MAD und Seriennummern. Du kannst festlegen, ob sie automatisch beim Wareneingang erfasst oder, wie in diesem Video gezeigt, erst im Versandzentrum angegeben werden sollen. Wenn du die Variante mit dem Versandzentrum nutzt, kannst du dort außerdem festlegen, welche Artikeldaten erkannt und vorausgewählt werden sollen. Detaillierte Infos zu den einzelnen Optionen findest du wie immer in unserem Handbuch. Und das war's zum Thema Chargen, MAD und Seriennummern in Xentral. Wir hoffen, du konntest dir einen guten Überblick verschaffen und bis zum nächsten Video.